Yo, was geht ab, Freunde? Ich bin's wieder, Leon Maché am Start. Ich darf nicht so laut sein, weil Red ist gerade am Schlafen, wir sind gerade im Hotel. Es ist ca. 12 Uhr morgens. Wenn ich ihn jetzt nicht weggehe, schläft 100% bis 15, 16 Uhr. Deswegen gehe ich da jetzt rein und prank ihn. Ich dachte mir, weil er immer so lange schläft, prank ich ihn einfach. Ich habe mir ihn gerade bei diesem Faschingladen, so einem Faschingladen unten hier rechts an der Ecke, habe ich mir so ein Spray gekauft mit pinker Farbe. Ich färbe einfach beim Schlafen seine Haare pink. Und wenn er aufsteht, ich wegg ihn dann, weil ich sage, hey, wir müssen zum Foto schlingen, wird er hoffentlich, wenn er aufsteht, zum Spiegel schauen. Und ich hoffe, er dreht durch. Ich werde so tun, als ob es zwei, drei Wochen safe bleibt. Red, du kleiner Wichser, schlaf nicht so lange, Mann. Du schläfst viel zu lange, Digga. Du verpennst die Welt, Alter. Ich habe eben gerade oben meine Kamera positioniert. Scheiße, ich darf nicht so laut sein. Ich glaub sie nicht so laut sein. Ich kann mir schon mal nicht! Bilder zeigen... Sorry, tragisch! Das ist wie mit einer Haut der Bühne – ich czy nicht! Ich bin hier nicht so laut! Das ist so warm, das ist so warm, das ist so warm, das ist so warm. Soll ich noch mehr? Ich mach noch. Wir müssen zum Fotoshooting, ich hab gerade gefrühstückt. Das ist jetzt 13 Uhr. Wir müssen jetzt gleich los, Digga. Jo, Leon, was... Junge! Was hast du gemacht, Digga? Bruder, das ist... Was ist das, Digga? Was ist das für eine scheiß Kacke, Mann? Was? Pink oder... Ah, fuck, Digga, du scheiße Mist, Geburt, Digga. Wir haben gleich ein Shooting, Digga, was ist das? Bruder, das Ding ist, ich hab deine Haare nur ein bisschen mit Dings da gemacht, Digga. Mit was? Färbemittel, Bruder, das hält safe drei Wochen oder so, Mann. Nee, Digga, halt's Maul, Mann, nein. Du musst jetzt so ein Shooting machen, ich schwör's dir. Halt's Maul, Digga. Ja, Bruder, weil du so lange mal schläfst, Digga. Schließ, Bruder. Hör dir die scheiß Kamera weg, Digga, mach mal. Machen wir die Kamera. Ey, weil du schläfst immer, Bruder. Wie geht das jetzt nicht weg? Es geht drei Wochen nicht weg. Hör auf, Mann! Nicht mit Schuh, Junge! Ah! Ey, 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 warte, nicht Jordan! Nicht mein Jordan, Digga! Ey, schwör, ey, man kann versuchen, dass so ein bisschen... Ah! Oh mein Gott! Mein Hurachis, Digga! Ah! Man kann versuchen, dass es ein bisschen weggeht. Du Wichser, das ist ein Prank, Mann! Guck, Mann, das ist... Ja, drei Wochen oder was? Wasch mal raus, Digga! Während ich geschlafen habe, wann hast du das gemacht, Digga? Weil du so lange fällst, Digga! Geh mal, wasch mal deine Haare, Digga! Das geht weg! Du musst deinen Kopf unter Wasser und so! Das geht niemals weg! Es ist niemals, geht das weg, Digga! Oh mein Gott! Das ist Bräunigstreme! Wir nehmen das nicht! Wir nehmen das nicht! Ey, Red, hör auf, Digga! Jetzt kannst du echt rauswaschen! Das tropft alles! Ah! Wichser, Digga! Bist du ein Wichser, Digga! Das geht nicht raus aus den Klamotten, Mann! Geh mal rein, Digga! Jetzt quillt, Digga! Ich schwör's hier! Weil du immer so lange pennst, Bruder! Wir müssen... Wichser, Digga! Wirst du ein Wichser, Digga? Bist du ein Wichser, Digga? Bist du ein Wichser, Digga? Bist du ein Wichser, Digga? Ne, ehrlich, mach dich fertig, Bruder! Das wär dein Bart, Digga! So, Freunde, ich bin jetzt erst mal fertig mit dem Prank! Der Prank hat so weit geklappt! Gib'n Daumen hoch bei 66... Bei 66.000 Daumen hoch, prank ich ihn nochmal, Freunde! Bei 66.000 Daumen hoch, gib'n Daumen hoch und ich prank ihn nochmal! Scheiß, Mist, Bruder! Ich werd' dich noch so hart zurückpracken! Niemals, Digga! Niemals! Mich kannst du niemals pranken! Ah! Ah! 66.000 Daumen hoch, Freunde! Dreht richtig durch! Peace out! Wir sehen das! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal!